Habe die Ehre und cheers mit Ersatz zu Before We Leave. So, ich hab mir jetzt schnell en Ventilator hergestellt, weil's einfach zu warm is. Aber ich hoff, dass ihr's net hören müsst, weil der is e bissel am Rödeln. Aber ich glaub, das hab ich gut gemacht dazwischen. So. Wir haben letzte Folge da geschaut. Jetzt müssen wir bloß gucken, dass sich das relativ schnell da baut. Die haben wir jetzt dann wieder fast gar nicht mehr, oder? Oh, perfekt. Ich glaub jetzt nicht, dass sie das da perfekt reinigen können, aber alles, was so außenrum jetzt is, war schon ganz gut. Deswegen schaut ganz richtig aus inzwischen. Ne? Jo. Also, haben wir da vielleicht sogar irgendwo eine Ölquelle? Ah, da. Hätten wir da hinten eine Ölquelle? Da hätten wir auch eine. Ah. Hätten wir direkt da eine. Was hat man? Was hat man da? Turm herbauen. Eins. Wir können die nur außer. Weiß zwar nicht, was ich da woran halten soll. Wenn ich jetzt schon mehr oder weniger keinen wirklichen Sinn dahinter sehe. So, wie schaut's jetzt eigentlich aus? Da schaut, da wird schon grün. Weiß gar nicht, ob die das da herum reinigen. Hab ich mir noch nie angeschaut. Ja, dann tät ich da einfach eine kleine Chemie-Dings aufbauen. Dass wir das wenigstens hinkriegen. Weiß immer noch nicht, für was wir das braucht haben. Gut. So, dann machen wir da unten. Ah, stimmt, da können wir ja kein Ding herbauen. Dann machen wir. Das ist das Falsche. Muss man ja. Machen wir hier ein Lager, würde ich sagen. Und dann tun wir noch gleich. Oh, ich weiß gar nicht, ob ich das da herbauen kann. Jo, kann. Dann machen wir nämlich da richtige Straßen her. Und wir machen da zweimal die Chemie-Dings her. Können wir noch nicht herbauen. Das ist natürlich jetzt ein bisschen blöd. Doch, die können wir da easy herbauen. Oh. Doch, die können wir da easy herbauen. Dann haben wir da ein kleines anderes Problem. Hauptsächlich kann man Straßenbahn herstellen, wo ein Fahrzeug drin Platz hat. Okay. Eins. Gut. Dann kommt das Ganze halt da her. Kenn jetzt nicht so viel Probleme da, ja. Weiß net, ob die vun do herkennen, deswegen mache ich jetzt einfach mal so. Is dann die 6 und die 7. 6 und die 7. Mache mer gleich mal noch des hier. Oh, der geht genau so her. Des is natürlich mega. Des is die Frage, kenne mer diesen Übungsplatz do, ja, warte mal. Die baue mer aa gleich mal her. Was fehlt uns do jetzt? Glas. Glas haben mer do natürlich net. Aber des wird net des Problem sei. Do. Do Ölfässer und dann Chemie reikommt. Haben mer do ein Eisenvorkommen? Nein, Stein is schon mal ganz okay. Dann do mal. Ich glaab, mir kenne do herum wahrscheinlich. Wahrscheinlich do kenne mer ganz herbauen, gell? Muss sehen, ob des do irgendwo geht. Ich hab do nirgends den Platz, gell? Mir bauen es einfach do herum her, weil's eh wurscht is. Des is dann 9, 9 und die 5. Des pausieren mer dabei einfach mal, weil ich glaab, dass do sowieso bloß zwo Inseln gibt, ne? Des zählt net als Insel. Des is nur so ein Mini-Ding. Ja, des zählt nur aus. Und die zwo zählen als Insel, is schon mal gut. Oh, schau her. Ganz Lagerplatz. Also ein bissel Strom, aber des wird net reichen. Denk ich mal. Is der Wind. Naja. Net wirklich. Also, wenn mer do jetzt Öl haben, dann links. Mir kenne derzeit einen Schutz ohne des. Sehr gut, oh. Sehr gut. Des war wichtig. Wie schaut's jetzt eigentlich do unten aus? Ja, do fehlt uns halt genügend Reiniger, ne? Jo. Der fehlt uns halt. Do fehlt uns Glas. Glas haben mer do net, wenn mer do kein, ja, mir holen uns Glas, oder net? Ja, also. Kann net des eine oder des andere aussekriegen. Also ich weiß net, ob mer irgendwas anderes aussekriegen kann, weil des haben mer noch nie gehabt. Okay. Wie? Hat sich nix erhoben oder is irgendwas passiert? Is einfach gar nix gewesen? Des wär ja mal interessant. Lassen mer mal jetzt noch. Vielleicht is er do. Is do net nur eens noch gewesen? Hey, war doch net. Hey, do war doch nur Gebilde, oder net? Also dann. Kann mer wieder abreißen. Braucht mer natürlich net. Ab Medizin haben wir net da und das holen wir uns natürlich auch noch net. Weil wir's net braucht haben. Benzin. Gut. Ja, Glas war halt da wichtig, ne? Da war halt Glas wichtig. Ja, jetzt tun wir mal beim Glas das einstellen. Steht er ja schon so gut wie. Fünf Stahl fehlen da noch, ja. Ist so gut wie fertig, aber es fehlt noch was. Da kommt er. Drei noch, mei. Ist wieder so, oh, mir machen das jetzt so nebenbei. Jetzt so. Perfekt. So, wie viele Leit haben wir denn da? Nicht genügend Arbeiter. Ja, das hab ich mir schon fast mal gedacht. Deswegen bauen wir alles aus. Okay. Ja, schau, Strom ist easy peasy. Man denkt sich immer, man braucht so viel mehr Strom. Aber das geht einfach so einfach. Ja, das, ich hab mir auch immer gedacht, so, ja, Strom ist so sau schwierig da zu haben. Vor allem da, die produzieren einfach so viel Strom und dann ist das instant wieder voll. Also, gibt mir gar nix. Das war immer noch wichtig, dass das mal da ist. Das war immer noch wichtig. Ich glaub, das ist die ganze Zeit das Zeug da. Ich find's ein bissel schad, dass man die nicht verbessern kann. Also man kann fast alles verbessern irgendwie in irgendeiner Art. Aber das nicht. Schon ein bissel blöd irgendwie. Was jetzt? Ah, Strom. Haben wir inzwischen Auto? Ja, wir haben was inzwischen. Jetzt können wir da überall. Ich muss kurz schauen, wo unser Strom eigentlich herkommt. Bin ich jetzt blind? Ist der Strom? Hä? Ach, da unten drin. Immer schon die ganze Zeit. Denken wir schon die ganze Zeit. Okay, okay. Dann müssen wir aber auch noch. Gut. Dann braucht man natürlich mal Elektronik auch noch, gell? Wie baut man eigentlich Elektronik? Das ist schon das andere. Stahl und Glas, ah, okay. Das, was wir beides nicht da haben. Apropos Elektronik, ne? Haben wir das net auf einem zweiten Planeten, ne? Hopp. Der ist immer noch so fies. Ah, stimmt, mir kennen jetzt ja Filter die aa noch bauen, ne? Dass mir gar keinen Ausstoß mehr hätten. Ja, vielleicht doch rum gar net so doof. Ja, mir da mal Astrobalenium herliefern. Wie so Planeten überhaupt. Prinzipiell dann was hier brauchen, fällt mir oder so ein. Sowieso brauchen. Muss man auch noch die Insel dann noch besiedeln. Aber bloß im kleinen Maß, da das jetzt. Das Sphinx, die bei uns inzwischen Hälfte, ich weiß zwar nicht mehr was, aber die Hälfte. Okay. Wo sind meins? Wo sind meins? So. Ah. Schau her. Ist kein Eisenerz mehr. Das heißt, wir haben höchstwahrscheinlich Eisenvorkommen, oder? Wir haben hier Eisenvorkommen. Das Problem ist, dass wir da Dreierfädel brauchen. Aber dann net so einfach, und ich kann uns ein Dreierfädel, wenn überall Zeug steht. Dann macht man da, dann macht man da so. Da müssen wir noch nämlich nichts abreißen. Wenn ich es richtig sehe, bauen wir da die Brücke. Können wir die drei, die zwei weg da und können wir da den Ding herbauen. Das soll ja normal alles supported sein da von der Reinigung her. So, und jetzt gehen wir auf drei und dann gehen wir da her. Genau. Schauen wir ganz kurz, wie es damit. Da, da. Da. Aha. Aha. Wenn ich. Weiß nicht, was da immer noch verschmutzt ist. Ich sollt das schon lang wieder sauber sein da. Vielleicht kann ich das noch mit dem Ding da machen. Oh, noch kein Eisen mehr, genau. Das ist das, warum doch kein Stahl mehr rauskommt. Natürlich nichts mehr haben. So ist das. Ich hab langsam das Gefühl, wir produzieren auf jedem Planeten zwei Strom. So, vier pro Minute ist besser als wie gar nichts. Muss man natürlich schauen, wie es mit der Verschmutzung da ausschaut. Hellgrün, Reiniger hält mit, wenn's gelb wird, ist nimmer mithaltbar. Die reinigen das ja dann nicht mehr, weil sie nicht können. Es ist zu stark verschmutzt. Also den dät ich dann eher umsetzen, dass ma den da her macht. Und dann machen mir Das ist ja doof wieder. Wenn mir da einen Aufzug hinmachen, dann braucht ma diesen Weg eigentlich auch gar net. Prinzipiell müsste ma da irgendwie aufkommen. Prinzipiell müsste ma da net hinkommen. Müsste ma dann nur so herkommen. Das ist was Wichtiges. Dann müsste ma nämlich natürlich nebenbei noch schauen, dass ma da alles cleant kriegen. Da fehlen halt die Eisenbahnen. Aber ich glaub, wenn ma das da dann haben, dann läuft das da. Dann wird das da jetzt wieder, also blau halt in dem Fall. Alles, was blau ist, ist ja an sich grau. Der da vorn, der ist halt. Ja, aber doch mal Weizen, ne? Den haben ma doch net. Das kann ma natürlich dann auch noch umbauen da. Das ist natürlich auch alles Schund, was da gebaut ist. Das ist halt echt schlecht noch gebaut. Kein einziges Ding, bewässertes Feld. Einfach mal da bewässert, ich hab noch. So, jetzt ist das nämlich da blau. Jetzt kann ich den abreißen, obwohl ich eigentlich net abreißen möcht am liebsten. Aber wir müssen natürlich da einen verbesserten herbauen. Ich weiß nicht, warum das so verschmutzt ist, weil der macht keine Verschmutzung. Aber hey. Da bauen wir jetzt gleich den guten her. Ich weiß ja nicht, was da alles in dem Ding drin ist. Da ist Reiniger drin, Werkzeuge drin, Holz drin, Metall drin. Also, soll alles schon passen. Aber wenn ma da herbauen den jetzt, den da, dann haben ma da auch wieder, ups, da haben ma da wieder weiter heraus. Sofern wir das da wieder dann besser umbauen. Da gehört auch auf alle Fälle umbaut. Da gehört dann ein Weg her, das gehört anders gebaut. Das ist einfach Schwachsinn, wie das da gebaut ist. Haben ma damals noch nicht gescheit gemacht, aber das müssen ma jetzt halt gescheit machen. Da hätten ma halt nur Platz, dass ma's richtig bauen können. Zumindest können ma da zwei Brücken herbauen, wenn's wirklich ist. Bin aber noch unsicher, ob ma wirklich so viel Öl brauchen. Wir haben 72 Öl. Aber jetzt haben wir zwei ab da. Das ist ja totaler Schwachsinn, da so viel zu haben. Vor allem, das löst sich ja, das wird ja nicht weniger, die Ölquelle ist einfach unendlich. Da war dann nur eine. Das lieber wegmachen, als wie dass ich da die ganze Zeit die Möglichkeit hätte. Überlege, wo kann ich da. Das kann ich da. Ah, ich kann sogar Schafe machen da. Haben wir nicht sogar Schafe auf der Insel? Ja, haben wir ja sogar. Oder? Ja, da. Genau. Genau, genau. So, wie schaut's jetzt aus? Haben wir da jetzt mal soweit? Jo, haben wir. Was da? Warten auf Chemikalien, ja. Sind wir überall dabei. Also, wir haben ja da ja Öl, ne? Wir haben da Öl und da haben wir unsere. Ah, da ist unser Chemiefabrikszeug. Die kann man jetzt auch zu einer filterten umbauen. Haben wir da schon Schutzschild gebaut? Okay. Das braucht nämlich auch so viel Platz. Schutzschilder. Ja, wir müssen auch echt umbauen ohne Ende. Ah, aber ich glaub, das machen wir dann nächste Folge. Das ist, glaub ich, am sinnvollsten. Wir bauen jetzt da um und dann schauen wir gleich mal, wie's weitergeht. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.